Willkommen zum 37. Internationalen Country-Music-Festival 2023. Wir freuen uns sehr, Sie, liebe Gäste, nach einer dreijährigen Corona-Zwangspause endlich wieder im schönsten Festsaal von Zürich zu begrüssen. Dabei, wie immer, national und international renommierte und spannende Künstler. Unsere Medienpartner sind Radio Zürichsee und Turin-Zeitung. Weitere Sponsoren, Emil Frey mit Toyota, TCS Gruppe Zürich Stadt, OBI Bau- und Fachmärkte und Rheiner Logistik Zürich. Neu mit dabei, Zürcher Kantonalbank und Kellerfahne. Tja, und jetzt geht's los. Da ist Ihr heutiger Moderator. Da ist Martin Diener. Schönen guten Abend. Sehr freibes Publikum. Geht's euch gut? Ja, muss ich heute ein bisschen mehr mitmachen. Wenn ich sage, geht's euch gut, dann höre ich es. Jawohl. Also, schau mal, was ich bei mir zu Hause gefunden habe. Es ist ein Country Music Festival-Heftchen aus dem Jahre 2020. Dort ist es ja so gewesen, dass der Key for Sutherland am Anfang noch gespielt hat und dann Mitte März, da müssen wir nicht drüber reden, ist auf einmal fertig gewesen. Und ich weiss nicht, euch ist wahrscheinlich gleich gegangen die letzten zwei Jahre Durststrecke. Und jetzt die Frage an euch, das machen wir jetzt mit einem Applaus. Ich glaube, wir danken dem Gast aus Albis Gütli, wir danken dem Albi Mater, wir danken dem lieben Gott und der Gesundheit, dass jetzt die... Nein, Scheisse, darf man nicht sagen, aber wenn es einfach die Zeit vorbei ist, einen grossen Applaus, dass wir wieder Country Music Festival haben. Yeah, yeah, danke, danke. Und ihr könnt euch darauf freuen, es gibt also ein grossartiges Programm. Heute Abend haben wir uns nicht lumpen lassen, wir haben Stars aus Amerika und aus Grossbritannien, die für euch spielen. Und nebenbei, volles Haus. Danke vielmals, dass ihr da seid, danke für eure Treue, danke, dass ihr heute mit uns wieder feiert. Wir starten mit ganz viel Pfupf in das 37. Internationalen Country Music Festival. Sie sind schon zum zweiten Mal da. Sie haben schon eingeheizt für den Albert Lee, für die Mavericks und den Jerry Lee Lewis. Sie sind vor ein paar Jahren mal da gewesen und weil es uns so gefallen hat, haben wir sie natürlich wieder eingeladen. Ladies and Gentlemen, geniessen den Abend. Es ist Premiere und man festet bis am 5. März. Und jetzt gehen wir los mit der Musik. Bitte einen riesen, einen grossartigen Albi-Sküttli-Applaus aus England. Die Revolutionärs. Let's go, brothers. 1, 2, 1, 2, 3, 4. 1, 3, 4, 3, 5, 4, 5, 4, 5, 5,яз أو,kay Mittwoven? I'm a right little handic going to metles to my low-wee day. Musik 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 Ah, thank you so much everybody And a big hand for the first dancer on the floor Alright, come on, it's time to boogie woogie Okay there, screw you alright In three, one, two, one, two, three Okay there, screw you alright Bis zum nächsten Mal. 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 Good evening, ladies and gentlemen. How are you doing out there? We're the revolutionaires. Pleasure to be here in Zurich once again for the International Country Music Festival. We're going to continue with a little bit of rockabilly for you now. Here's some Carl Perkins. It's Matchbox. We're going to continue with a little bit of rockabilly. We're going to continue with a little bit of rockabilly. We're going to continue with a little bit of rockabilly. She's singing, we're going to continue with a little bit of rockabilly. Oh, shouldn't worry, never for the poor Government just got along with you Come on around Your little dog, your big dog goes Your little dog, your big dog goes When the big dog lets you show, little papadone Sit near where they're black's on the floor Sit near where they're black's on the floor Got no answers, got a long way to go Come on, Steve, yeah We'll be right back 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 Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Cheers, Mr. Kyle Perkins. Thank you so much. Okay, ladies and gentlemen, for this next song, we're going to move on with a little instrumental by the Marquise, and this next song is entitled, Last Night. One, two, three, go! One, two, three, go! One, two, three, go! One, two, three, go! Untertitelung des ZDF, 2020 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 «ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 «ZDF, 2020 untertitelung des ZDF, 2020 «ZDF, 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 2020 Untertitelung des ZDF, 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 2020 ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 ZDF, 2020 ZDF, 2020 ZDF, 2020 ZDF, 2020 ZDF, 2020 ZDF, 2020